Hallo Leute zu Zelda Majora's Mask Boss 1 Und zwar mit dieser schönen Maske Und zur Vorsicht habe ich genug grüne Elixiere mitgenommen Na ja, legen wir mal los Der erste Wächter Es geht bald los Jetzt sind wir noch klein Aber nicht mehr lange Jetzt sind wir riesengroß Mit unserem neuen Schwert Ich nenne sie Omega Klingel Naja, go Das war alles geil Billendloser Dschungelkrieger Rodolver Ja Vier Treffer und du bist tot Toll abgewehrt Aber Hatte nichts genützt Das sage ich mal sehen wir uns beim nächsten Boss Bis dann So Leute Da bin ich wieder Bei unserem zweiten Boss Gauuuu Ein Eiser Und der ist noch tiefgefroren Tja Ich würde sagen Erlösen wir ihn einfach von diesem Frostverderben Aber arm mich bitte nicht Mh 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 So Ich geh mal diesen Weg Ich finde es voll geil Dass er wie der Link Wie der große Link Aus Aquina auf Time Kling Das finde ich echt voll geil Nein Du hast mich nicht erwischt Hab immer noch alle Herzen Was mich ehrlich gesagt wundert Der Herr braucht schon ein paar mehr Schläge Damit der Down geht Und das war jetzt nice Wo bist du Komm zu Papa Ich höre ihn Oh Ich höre ihn Andere Richtung Da ist er Ich glaube ich kann flie Naja Fail Haha Ich habe kommt Er braucht nicht mehr viel Er braucht nicht mehr viel Wo ist es Da Wo bist du Bereit für ein letztes Gebet Also ich schon Bist du es auch Nein Nein Naja Double Hit Er hat mich erwischt Ich habe ihn erwischt Also bis zum nächsten Boss So da bin ich wieder Drei für den dritten Boss Verwandlung Scheiße Und Jump Und eine tolle 180 Hat es mich gesehen Ich denke Nein Nein Er auch nicht Vermutlich Ist es wohl blind Wie eine Blindschleiche Es hat mich doch bemerkt Versklavter Wächter am Meere Georg Steh auf Steh auf Steh auf Steh auf Haha Wasser komme. Da bist du ja. Ja. Geht doch. Und er ist down. Platsch. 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 Spook. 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 Also, dann sag ich mal, sehen wir uns beim nächsten Boss. Leute, da bin ich wieder. Ja. Sorry. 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 So. Also, nach des letzten Tages. Ich muss mich ein bisschen beeilen, denke ich. Los. Los. Kann mich hier leider noch nicht verwandeln. Aber ich drücke schon. Bereit für die Verwandlung? War nicht möglich. Ich glaube, das werde ich dann mal mal cuten. Seelenlose Wüstengriecher Twinmalt. So. Jetzt aber Verwandlungs-Action. Komm. Ja. Zum vorletzten Mal. Treffer Nummer Uno. Das war nass jetzt. Ja. Kommt her. Ja. Wer hat mir das hier fallen gelassen? LOL. Also, das sehe ich zum ersten Mal, dass da jemand was fallen lässt. Ha. Geil. Magiekugel. Ich glaube, die Elixiere habe ich umsonst gekauft. Und das war aber irgendwann mal zu spät. Ja. Einer ist da. Wow. Und wo ist der andere? Hallo. Ah, da hinten. Da. Da. Kopfpfeffer. LOL. Wieso Ching Ching Ching? Habe ich ihn noch gar nicht erwischt. Oh. Er ist auch down. Cool. Ja, Leute. Wenn ich mich mal sagen. sehen wir uns beim letzten Boss wieder. Also, ciao. So Leute. Jetzt kommt der finale Kampf. Auf. Zum letzten Mal. Verwandlung. Ich bin bereit. Für das alles entscheidende. Battle. Machoas Maske. Machoas Maske. Machoas Maske. Boing clothes. Montel. Jech. JHHHH. Y Jenna. So jetzt ist er die letzte. Autsch! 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 Das war jetzt LOL! Autsch! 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 Ach, nur ein Auge! Machora's Inkarnation! Autsch! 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 Moonwalk, like Michael Jackson! Autsch! Autsch! Ha, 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 ha! Er pumpt sich auf! Er pumpt sich auf! Die Muskelatur wächst! jetzt hat er drei augen mit der maske 5 komm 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 mir passiert nichts komm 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 na warte du bist geschickt aber ich bin besser wie sagt er besser als du besser viel besser und jetzt feinerst du eigentlich doch nicht jetzt aber feinerst du eigentlich ja toll ist das nicht mehr ja lass mich ja ist tot das war matoa's mask boswan bye